kann's noch nicht glauben. Bis du kamst, war ich nicht ich, ich war allein. Doch jetzt hast du, sing nochmal dieses Lied, das uns beide vereint. Sing die Glücksmelodie, glaub es wird schön, unser Leben zu zweit. Die Wolken am Himmel, ob sie heute blau oder grau sind, wen können sie stören? Seit ich weiß, dass nur mit dir mein Leben beginnt. Nun sagst du, sing nochmal dieses Lied, das uns beide vereint. Sing die Glücksmelodie, glaub es wird schön, unser Leben zu zweit. Wenn dieses Lied für uns erklärt, dann weiß ich, dass uns nichts mehr auseinander. Wenn ich auch mal mit etwas Ernsterem kommen würde. Es hat keinen Sinn, den Brunnen zuzuschütten, wenn das Kind verbrannt ist. Jeder sollte sein eigener Hirte sein, jeder sollte sich hüten. Und zwar davor, dass einem die anderen Leute das Fell über das Ohr hauen. Gewiss, manchmal kommt man mit einem blauen Auge davon, dass man einem anderen geschlagen hat. Aber wer den Schaden hat, spottet jeder Beschreibung. Liebe Spottfreunde, es darf für uns kein Äußerstes geben, zu dem wir nicht entschlossen wären, und keine Lauer, auf der wir nicht lägen. Denn wie sagt schon Friedrich Nietzsche in seinem Buch, Na also, sprach Zahnarzt Zustra. Der sagt, alles im Leben geht natürlich zu, bloß meine Hose geht natürlich nicht zu. Ich danke auch der Kapelle für die Begleitung. Und nun möchte ich Ihnen noch ein kleines Poem vortragen aus diesem Buch. Wie gesagt, das kostet 15 Mark. Also es ist und zwar ein Thema, das eigentlich noch nie jemand aufgenommen hat. Warum die Zitronen sauer sind. Darf ich das mal kurz vortragen? Ich muss das wirklich mal betonen. Ganz früher waren die Zitronen, ich weiß noch nicht genau mehr, wann dies gewesen ist, so süß wie Kandis. Bis sie einsprachen, wir Zitronen, wir wollen groß sein wie Melonen, auch finden wir das Gelb abscheulich, wir wollen rot sein oder bläulich. Gott hörte oben die Beschwerden und sagte, daraus kann nichts werden. Ihr müsst so bleiben, ich bedauere. Da wurden die Zitronen sauer. Was jetzt? Ja, und nun, also jetzt habe ich direkt, jetzt kommt ein Künstler, der singt Même un Clone. Französisch soll das sein, also habe ich von mir. Même un Clone, und dann singt er ein Lied, das, na, was kann das schon sein? Na eben, na eben. Das ist er, Daniel Gérard.